dann probieren wir's noch. Clustertruck. Wir haben noch mal ein Drittel von einer Tigerflasche, die muss noch lar werden, so weit spielen wir noch. Das heißt, die ganze Level 6 Geschichte, 6 sind wir mittlerweile, oder? Ja. Machen wir heute nimmer, aber ich bin nicht der Erste, das weiß ich. Nicht der Erste. World 4 haben wir gehabt. Level 5 meinst du? Ja, aber da, Entschuldigung, aber da bin ich nicht der Erste, das weiß ich fix. Ja, schau, was du sagst. Ja, ich hab's nicht gefunden. Ja, dann war's der Benz. Das ist nicht die, das. Weil das hab ich noch nicht. Ich hab auch. Alter, Alter, das ist wild. Benz, ich glaub, du warst das Erste dran. Ich weiß nicht. Ziemlich sicher. Warum sollte der Benz der Erste müssen? Ah, fuck. Ich glaub, der hat das letzte Level zuerst geschafft. Nein, hab ich nicht. Wer sonst? Ich nicht. Ich glaub, ja. Ich hab beim letzten Mal das letzte Level geschafft. Ja, Mann. Ach so. Beim letzten Mal. Also beim vorletzten Mal. Alter, nein, kein Pokédex eintragen! I wanna be the very best. Like no one ever was. Wie geil ist denn das eigentlich? Nein, kein Pokédex eintragen. Aber das Viech will ich schon auch eigentlich. Ja, von mir aus fang mit dem Level an, ich mein. Nein, ich will das jetzt fangen. Ich geh ins Gesicht, Alter. Franz, Alter! Ba, ba, Baraka, bum, bum, bum! Großartig, Alter! Ja gut, wenn du eh so lange nicht willst, spiel ich. Ich hab eh gesagt, ich fang an. Ich hab da nur. Ja, dann geh. Ich fang jetzt an, Alter. Sorry, Alter. Sorry. Nein, Alter. Noch nicht gehabt, Alter. Wichtig. So, ich fang an, ist das okay? Passt. Play. Let's go, Benz. Oh ja, voll der Zirkus, das ist Columbia. Fuck, das war sehr viel zu laut. Nee. Wo ist sie? Ah, doch. Ja, das geht's auch. Das geht's auch, ja. Ich will nix. Das ist voll Columbia. Oi, du lebst noch. What the fuck? Cluster Truck spawnen. Bitch, bitch, little bitch. I made you my bitch, bitch. Arschen! Durch! Nein, nein, einen hast du noch. Eine Mutter, Alter. Aua. Fuck! Oder? Na! Oh! He's going clutch! Alter! Das war lange. Der war richtig nice, Alter. Der war richtig nice. Wie so ein Italiener. Ey, warte mal, was ist denn meins? Das da? Nein. Ja, das da. Ey, wie so ein Italiener. Also, wie man in Italien sagt. Chill, chill. Na, wo ist der Flo? Wurscht. Ich bin am. Ja, weil der Flo muss dann nachholen. Nein. Ja, was heißt nein? Ja, der ist grad telefonieren. Ich sag nur, na sicher. Machen wir das Mischpult da. Ja. Dann misch ich eh nicht gescheit. Ja, Benzo, Alter, gib ihm. First try, oder was? Benzo Mussolini! Ah, Gott sei Dank. Schaut alles ein bisschen aus wie eine Mischung aus Bioshock und Glöckner von Notre Dame. Fuck. Das ist nicht schon Quasimodo singen? Alter! Alter! Ja, super, da schießt mir einer, schießt mir noch, Alter, kein Problem, Alter, schießt mir einer in die Schädel. Schon geil. Sicher. Was du jetzt? Nein, das ist das Falsche, glaub ich. Das Fette ist meins. Ja, das ist meins. Ist auch. Okay. Du hast ja nicht vorher Schmalz gehabt. Nein. Ja, das hat mir der Flo nicht können. Hey, hey, Italiener, wir sind. Oh, die Großstädte. Kriegt keinen Schlaganfall, glaub ich. Wie sie in Italien sagen würden. Wie sagen sie das? Ich glaub, Cin Cin sagen sie in Italien. Ja. Voll geschwitzt, aber. Her zum Mischpult und gehen wir. Benzo, der macht einen First Try. Stimmt. Ein bisschen werkt dann schon mit der Zeit. Ein bisschen, Alter. Alter! Na! Ja! Das ist richtig Arsch, Alter. Ja, Benzo, Alter. Ja, du hast trotzdem gemacht. Ja, aber es war ja nicht so, wie das nicht gepasst. Was, ich Hey, ich glaub, wir können gleich aufhören. Ja. Jetzt sag ich mal aus, okay? Ja, bitte. Jetzt müssen wir zwei saufen, gell? Ich weiß. Scheißdreck. Jetzt hast du mir schon wieder den falschen gegeben, aber ist eh wurscht. Der hat sich ein bisschen durchtauscht, ist eh wurscht. Ist eh wurscht, eh. Bleibt eh in der Familie. Bei Benz ist ein Italiener. Gin, Gin. Gin, Gin. Jinchuriki. Gin Tonic. Gin Tonic. Gin Tonic auf Rot. Fuck. Ah, der geht noch. Ja, der Flo ist viel hinten, was ist denn los? Ja, stimmt, Alter, wenn der Flo das auffinden muss. Was tust denn du? Du musst weiterspielen. Ja, eh, aber der Hammer, der muss doch gar nicht. Jetzt müssen wir zuerst mal vier saufen, ne? Aber heute schlaf ich gut, glaub ich. Nein. So. Das ist das Betäubungsgas. Also, wie sie in Italien sagen würden. Also Betäubungsgas halt, oder was? Betäubungsgas. So, mich spielt das voll, das rennt schon heiß da. Das rennt schon. Alter, Benz, Alter, wenn du jetzt nur mal einen First Try machst, dann geh ich heim. Ich hab nicht einmal irgendwas von dem Level gesehen, verstehst du? Ja, ich hab nicht. Du nicht? Wo warst du schon wieder mit den Augen? Du hast schon wieder vorn die Hinterklappen gemacht. Du hast geschwitzt! Du hast geschwitzt! Du meinst, die Hotpants hast du da mal angerissen? Du hast was? Alter, halt die Gosch, dann schimpfst du die anderen Leute noch alle, wenn sie ausschütten. Was wir? Und du hast doch grad. Ja, das kann ich nicht Hochwasser 2002. Jetzt ist. Ja, sag's doch, was soll das jetzt? Ja, okay, das ist schon wieder. Das dauert noch ein bisschen, gell? Ey, du bist Flo, ah, du bist. Du bist 4 Jahre nach hinten. Du bist was? Ja. Der Benz hat zwei Level gemacht und einen First Try. Alter, Pixel den Tape. Nein, passt eben. Ja, okay, na, wenn du das sagst, ne? Nein, ich find, das zählt nicht, was du da hast. Oh ja, bring mich rein. Warte mal. Nein. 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 No. Nein, nein, er hat's verschissen. Oh, das ist gerade verschissen. Der Green hat's verschissen. Oh, Alter. Alter. Ja, dann sind wir gleich gut. Ja, so, der Kasten ist ja vier saufen. Was jetzt? Ich find, eins kannst du trinken, aber dann machen wir. Das war unfair, dass du da. Ja, okay, den trinkst du eh mit. Bist du ein Bär oder was ist denn der Scheiß? Hey, warte mal! Ich hab gehört, dass da irgendwie ausgeschüttet worden ist. Das ist meins, gell? Ja, das geb ich dir ja grad. Ja, aber Haberer, du hast das angefüllt bis Haberer! Wir sind die Jäger, jetzt sauf eine. Wir sind die Jäger. Er ist der Benson. Ich trink eins mit, weil das ist ein. Du trinkst gar nichts mit. Ja, so sieht's ja aus. Du darfst nicht mittrinken. Benz darf nicht mittrinken, ja. Nein, was soll die Scheiße? Hör auf zum Saufen. Wir sind die Jäger. Hör auf zum Saufen. So, her damit. Das wird schon krank. Benz, ich hasse dich für alles. Ja, schon wieder aus. Ich bin weiter hinten, hab ich gehört. Gleich auf, oder? Wie viel hast du jetzt schon? Was getrunken? Zwei oder drei? Vier und jetzt das eine fünfe. Also ich bin mit Witte gleich auf jetzt bei der Runde. Ja, ja, bei der Runde. Hast du schon, wie viel hast du? Du hast noch nicht vier gesoffen. Ja, ich krieg grad nachgeschenkt. Warst du schon mit dem Cluster-Talk gespielt, oder? Ja, es ist noch ein Stamperl über von dir. Ach so, das heißt, wir müssen spielen, bis er saufen muss. Ja, bis das eine ausgesoffen ist. Wo ist denn deins? Meins ist da ganz rechts, la. Was ist mit dir? Ja, was? Wieso hast du ausgesoffen? Chipote! Ich bin echt kurz vor 5 Minuten. Chipote! Chipote. Alter, Leute. Weißt du was, wir machen es einfach so. Du spielst jetzt weiter und die Person, die was das nächste gewinnt, einer sauft das, einer sauft das und einer sauft das. Was ist denn das eigentlich? Warum soll denn einer Race saufen? Ja, weil es voll viel noch ist. Ja, da bin ich ja übermorgen zum Mittag munter. Ja, passt, eh, spiel. Wir können Dienstag zum Mittag heimgehen. Wenn ich nur erzählen was. Das Spiel? Ich call gleich mal Dibs auf ein Stamperl, weil ich sauf. Fuck! Ja. Was willst du saufen jetzt, gell? So. Weil der Hans hat die Dibs auf ein Stamperl gecallt. Warum so? Außer wenn ich gewinne. Ja, dann musst du sowieso nichts saufen. Nein. Dann sauf halt was anderes, Alter. Du musst ja kein Tiger saufen. Drei. Die Musik ist aber voll geil. Das Jetzt hast du gscheit eingewirkt. Die Bodenplatte is viel besser, Alter. Vier. Das nächste bin ich, glaub ich, noch die dran. Ja. Ich würd sagen, der erste, glaub ich, nicht so viel noch. Fünf. Das ist wurscht. Sagen wir vier. Ja, aber hey, wir brauchen dann eine Saufalternative. Oder wir hören einfach wieder auf zu spielen. Das ist schon schlecht. Oh, fuck, Alter. Du bist nicht der Jäger, wenn du zuwickst. Oh, fuck. Die Schlechte. Schlecht jetzt. Schlecht jetzt. Schlecht jetzt. Ja. Oh, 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 oh. Oh, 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 nein. Oh, oh, nein. Ja! Mit dem letzten Leben, Alter. Ja, Tipps auf den Stammball. Ja, aber wir haben, ich Ja, schau, der Benz ist Racer. Passt. Alter, bitte. Ja, hey, die Frage ist, wollen wir das jetzt weiterspielen? Nix, wir müssen dann die Flaschen aus. Ach so, okay. Ich hab mir gedacht, bis Nebel. Ja, das war eine kurze Episode. Der Benz hat einfach zerstört. Ja, Alter, what the fuck? Ich nehm mir das Stammball jetzt und dann tun wir so, wie es mir gehört. Du gehst einmal auf den Boden und alles ist, ihr Boden und alles ist für den Arsch. Ja, Cin Cin, wie sie in Italien sagen würden. Cin Cin, wie sie in Italien. Truck mit Harvest, Cluster Truck, die Hälfte von Level 5. Innerhalb von 3 Minuten. Circa. Gefühlt für uns 12. Deswegen verabschieden wir uns jetzt mit den Worten, wie es die Italiener sagen würden. Cin Cin. Cin Cin. Das war wieder mal ein Speedrun.